Aus 1000 Meter Höhe über der Wüste sehe ich sie. Dort unten, die legendarische Stadt im Westen des Staates Texas, El Paso. Schon vor langer Zeit hörte ich das Lied mit der Geschichte vom Texas Cowboy und einem Mädchen und von der Taverne der Rosa, wo er sie tanzen sah. Ich weiß nicht, wer der Sänger war, aber ich erinnere mich der Geschichte. Und wenn ich jetzt auf die Stadt herunterblicke, dann denke ich an jedes Wort seines Liedes. Der Sänger erzählte uns mit seinem Lied, wie der eifersüchtige Cowboy seinen Rivalen niederschoss und dann schnellstens aus der Stadt verschwand. Die Stadt El Paso am Ufer des Rio Grande. Die Stadt El Paso. Diese Taverne der Rosa gehört mit zur Legende von El Paso, die vor 400 Jahren begann, als spanische Forscher zum ersten Mal durch den berühmten Pass zum Norden drangen. Mit Hoffnung auf Gold und Silber kamen im 15. Jahrhundert die Forscher Álvaro Núñez Cabeza de Vaca und Francisco Vázquez de Coronado zum Südwesten, 200 Jahre vor der Unabhängigkeitserklärung. In 1598 führten Indianer Don Juan de Oñate über den Rio Grande zu Monte Cristo Rey. Tausende von Pilgern besuchen jetzt an Feiertagen die Christusstatue auf der Bergspitze. Die ersten in El Paso waren die Tigua-Indianer im August 1680 mit dem Bau des Isleta del Sur Pueblo. Hier entstand die erste bleibende Siedlung. Heute noch folgen die Tiguas ihren 500 Jahre alten Gebräuchen, wie hier das Brotbacken. Die Indianer sind berühmt durch ihre Geschicklichkeit als Töpfer, Weber, sowie im Anfertigen von Cachina, Puppen, Leder und Schmuckartikel. Ein Besuch auf das Tigua-Reservat darf nicht versäumt werden. Die erste und mit die älteste christliche Kirche in Nordamerika wurde von den Tiguas im jetzigen Texas in 1682 gebaut. Eine der alten Mauern steht heute noch. Zwei weitere Missionen zur gleichen Zeit am Ufer des Rio Grande gebaut bestehen heute in Socorro und in San Elizario. 150 Jahre nach der ersten Mission baute Juan Maria Ponce de León das erste Haus am Nordufer des Rio Grande. Er zahlte nur $80 für 500 Morgen der heutigen Innenstadt El Paso. Die Armee der Vereinigten Staaten errichtete die Festung Fort Bliss im Jahre 1848. Die Stadt ist mit der Festung zusammen herangewachsen. Heute ist Fort Bliss ein Zentrum der Luftverteidigung, was man sich zur Zeit dieser Kavalleriebaracken nicht vorstellen konnte. Der Sänger erzählt uns mit seinem Lied, wie der eifersüchtige Cowboy seinen Rivalen einfach niederschoss und schnellstens aus der Stadt verschwand. In den Tagen gab es viele Pistolenhelden in El Paso. Billy the Kid, Dallas Staudenmeier und John Wesley Hardin sind durch die Legende unsterblich geworden. Am 14. April 1881 fielen an dieser Stelle vier Männer innerhalb von 20 Sekunden während einer Gerichtssitzung gegen Gus Hale. Wütend tötete Hale den Gerichtsdolmetscher. Der Sheriff Staudenmeier traf zuerst einen im Publikum, aber er schoss Hale mit dem zweiten Schuss. Sein dritter Schuss tötete George Campbell, der als Freund von Hale seine Waffe gezogen hatte. In 1890 fürchtete sich ganz El Paso vor John Wesley Hardin. Er soll 26 Männer umgebracht haben, bis er am 19. August 1895 in der Acme-Kneipe vom Polizisten John Selman erschossen wurde. John Wesley Hardin liegt hier auf dem Concordia-Friedhof im Schatten der Autostraßenkreuzung. Viele andere bekannte Namen kamen zum Nordpass. Der mexikanische Bandit Pancho Villa. Oder der Armeegeneral John Blackjack Pershing, Kommandant von Fort Bliss nach der Jahrhundertwende.
Aber am Anfang des 20. Jahrhunderts verdrängte die wachsende Neustadt den Wilden Westen und im Jahre 1913 wurde die erste höhere Schule auf Bergbau spezialisiert gegründet. Die El Paso Universität mit der botanischen Architektur, eine der größten der Staatsuniversitäten von Texas. Das Sonnenstadium, The Sun Bowl, eins der ältesten in den Vereinigten Staaten, liegt nicht weit vom Stadtzentrum. El Paso hält durch ihren Baustil an der Vergangenheit fest. Wie hier, das Civic Center in mexikanischem Stil, aber mit deutlichem Strich auf die Zukunft. In der Civic Center Plaza kann man jegliche Auskunft über El Paso und Juarez erhalten. Ansässige wie auch Besucher sind von dieser Drahtseilbahn begeistert. Eine kurze Reise in der Glaskabine über den gähnenden Schluchten und bald steigen wir am Ranger Peak aus, über 1500 Meter hoch gelegen. Der herrliche Blick schließt drei Staaten zweier Nationen ein. Nicht weit von der Bahn finden wir das McKelligan Canyon Amphitheater, wo während des ganzen Jahres Theaterstücke und Konzerte stattfinden. Der Golfer kann sich in El Paso selbst im Winter amüsieren. Die Sonne scheint fast jeden Tag. Das warme Klima ist ein wirkliches Paradies für den Tennisspieler. Während in anderen Teilen des Landes Eisekälte herrscht, hört man in El Paso Sonnenschein oft die Aufforderung zum Spiel. Was Schöneres gibt es als einen kräftigen Bergwaldspaziergang in der nahen Umgebung? Oder die Ruhe am Ufer des Rio Grande. Und natürlich ist das Vergnügen im El Paso Freibad das ganze Jahr hindurch eine Lieblingsbeschäftigung. Die ganze Familie macht beim Ritt durch die Wüste mit. Beim Sonnenuntergang verwandelt sich das ganze Tal des Rio Grande mit El Paso und Juarez in ein funkelndes Lichtermeer. Vom Esssaal des Hotels im Stadtzentrum aus sieht man Gebiete zweier Nationen. Man kann Nightclubs und gute Restaurants in El Paso und Juarez beiderseits der Grenze besuchen. Der Abend pulsiert zum Rhythmus der Mariachi-Musik, wirklich Klang und Bild des internationalen Verkehrs. Jeder Besucher muss sein Glück mit der Perron versuchen. Dabei ist eine ruhige Hand und ein genaues Auge nötig. Ein Ereignis mit Spannung und Eleganz gibt uns die Juarez-Rennbahn. Here comes the bunny. Während des ganzen Jahres rennen hier die Windhunde und im Sommer kommen die Rennpferde zu ihrem Recht. Sunland Park, 5 Minuten von El Paso in einer Ecke vom Staat New Mexico gelegen, eine weitere Pferderennbahn vom Herbst bis zum Frühling.
Der Hochbetrieb im Grenzverkehr El Paso-Juarez zählt jährlich über 40 Millionen Grenzkreuzungen. Der amerikanische Staatsbürger braucht weder ein Visum noch einen Pass oder sonstige Erlaubnis, um Juarez, die größte Stadt an der USA-mexikanischen Grenze, zu besuchen. Ein Besuch von Juarez kann via Brücke zu Fuß, mit Taxi oder mit eigenem Wagen unternommen werden. Ein Spaziergang auf der Juarez Avenue bietet viel Vergnügen mit ihrer altmexikanischen Atmosphäre, mit den Souvenirgeschäften, Straßenverkäufern und Restaurants. Geschickte mexikanische Handwerker formen in den Glasfabriken die schönsten Figuren aus geschmolzenem Sand mit der vollendeten Technik aus dem 15. Jahrhundert. Jeder Artikel ist ein Originalstück. Ein Besuch des PRONAF-Zentrum in Juarez darf nicht ausgelassen werden. Bedeutende Kunststücke von Handarbeit sieht man in diesem Kunsthandwerkszentrum. Das mexikanische Geschichtsmuseum enthält hunderte von uralten Kunstartikeln. Und dann am Sonntagnachmittag findet in der Corrida de Toros der Stierkampf statt. Der Matador allein gegen den wütenden Tausendfunder. Die Legende von El Paso begann vor 400 Jahren. Zuerst die spanischen Eroberer, dann die Missionäre auf dem Heiligen Weg, die friedliebenden Indianer als erste Ansässige im Staate Texas und dann die ersten bleibenden Ankömmlinge. Und die Soldaten mit ihren Pferden, die Pistolenhelden und die Grenzbanditen und endlich über 1 Million Einwohner in El Paso und Juarez, die hier leben, arbeiten und genießen. Diese Legende lebt heute noch. Hier im Nordpass herrscht eine Seelenstimmung, eine geschmackvolle Heiterkeit und eine Lebenslust, wie man sie kaum woanders finden kann. Also, amigos, überzeugen Sie sich selbst. Aus 1000 Meter Höhe über der Wüste sehe ich sie dort unten. Die legendarische Stadt im Westen des Staates Texas, El Paso. Schon vor langer Zeit hörte ich das Lied mit der Geschichte vom Texas Cowboy und einem Mädchen und von der Taverne der Rosa, wo er sie tanzen sah. Ich weiß nicht, wer der Sänger war, aber ich erinnere mich der Geschichte. Und wenn ich jetzt auf die Stadt herunterblicke, dann denke ich an jedes Wort seines Liedes. The singer sang about a jealous cowboy and the way he used to go. Der Sänger erzählte uns mit seinem Lied, wie der eifersüchtige Cowboy seinen Rivalen niederschoss und dann schnellstens aus der Stadt verschwand. Die Stadt El Paso am Ufer des Rio Grande. Die Stadt El Paso.